Welcome to Macedonia. Zum letzten Türli. Heute ist der 24. Man sieht es gar nicht, weil die Sonne scheint. Ich bin gerade mit dem Jäckli draussen. Spielkind, Merch ist da. Unge Merch, Schlee ist da. Ja, heute ist der 24. Ich hoffe, der Adventskalender hat euch richtig hart gefallen. Wenn nicht, tut es mir heftig leid. Ich habe mir recht Mühe gegeben, dass er recht enjoyable wird. Und ja, jetzt zu etwas anderem, und zwar, weiß nicht, vielleicht habt ihr es schon mitbekommen. Wahrscheinlich zwar nicht. Ich muss euch jetzt gerade mal schnell abstellen. Per Zufall, ja, recht dreckig. Who cares? So. Und zwar ist es so, durch die Unterstützung von euch, mache ich jetzt ein kleines Gewinnspiel. Und ja, ich fange gerade mal an. Und zwar fände ich es cool, ich werde in naher Zukunft werde ich ein Video machen, wie man einen Spring macht mit der Karte. Ihr seht aber jetzt schnell Einblick, wie er aussieht. Und ja, ich gebe euch dann Zeit, ich muss euch noch sagen, bis wann genau. Und das Zeugs, die Videos, bitte übt, schickt mir die Videos ein an meine Mail oder auf Instagram und taggt mich. Unter allen Leuten, die mitmachen, verlose ich einmal ein Bicycle Standard mit einem Rider Pack drauf. Für die, die Interesse haben an dem, meldet euch, macht freshe Videos vom Spring. Mal schauen, ich weiß nicht, ich habe zwar gesagt unter allen, ich weiß nicht, wenn ich jetzt so an einen Chesmo denke, ein Bekannter von mir, falls du mitmachst, ich weiß nicht, die Nummer ist schon recht sexy im Gegensatz zu den anderen, weil du kannst ihn halt schon. Aber ja, ich werde das noch einmal ankündigen, aber ihr könnt dann natürlich auch sagen, ob ich auf die Folie vorne, hinten oder aufs Deck oder auf den Karten sogar soll unterschreiben. Das könnt ihr mir dann einfach sagen. Dann habe ich, ich weiß nicht, ob es euch aufgefallen ist, habe ich einen neuen Insta-Account, wo ein Meme von mir gepostet wurde ist. Das ist mein Kanal, den habe ich gemacht. Und ja, ihr seht das übrigens auch hier einmal. Und ich wünsche mir, macht doch auch ein Meme von mir. Egal was für eins. Macht so ein Meme und unter all diesen Leuten verlose ich einmal König der Kampfwachen. Yu-Gi-Oh! Karten, wer sie nicht kennt, mit weißem Sleeve natürlich. Keine Ahnung. Ich habe mit dieser Karte, das ist das erste starke Monster, das ich in einem Booster gezogen habe. In meinem ersten Booster sogar. Mega lang ist das mein Bossmonster in meinem Deck. Falls jemand von euch Interesse an dieser Karte hat, ich kann entweder auf dem Sleeve hinten, vorne auf der Karte, vorne oder natürlich auch auf der Karte hinten unterschreiben. Einfach sagen, was ihr wollt. Und ja, dort ist es so, ihr habt jetzt bis am 1.1.19 habt ihr Zeit, macht das Meme. Schickt es mir per Mail oder auf Insta, wenn ihr es mir per Mail schickt und ihr wollt verlinkt werden. Ich würde das Meme hundertprozentig, egal ob ihr mitmacht und gönnt oder nicht, ich werde das auf meinem Insta posten. Ich kann euch markieren, wenn ihr wollt. Wenn ihr nicht wollt, ist das okay, dann werdet ihr auch nicht markiert. Schickt das ein, unter all diesen Leuten verlose ich das. Wenn ihr mir ein Mail schickt, dann meine E-Mail-Adresse seht ihr jetzt hier unten und in der Infobeschreibung. Und ich meine, eure Insta-Namen werden vielleicht noch gut zu wissen, dass ich den dementsprechend auch könnte eben markieren. Und ja, das ist soweit eigentlich zum Gewinnspiel gewesen. Und ja, kurzes Auto. Dann würde ich sagen, ist es das gewesen. Macht fleissig mit an dem Gewinnspiel, würde mich riesig, riesig, mega freuen, euch etwas können zurückzugeben. Dann hast du gesagt, für das beste Meme, ihr dürft auch doppelt, dreifach, vierfach und fünffach mitmachen. Das beste Meme wird gewertet. König der Kampfwachen mit Unterschrift. Wenn ihr gönnt, werde ich euch kontaktieren wegen Adresse. Vielleicht kenne ich euch persönlich, dann bringe ich sie euch vorbei. Mal schauen. König der Kampfwachen für euch. Für den Spring lasse ich euch wesentlich mehr Zeit, ich kann es noch nicht genau sagen, wahrscheinlich etwa bis 1. Februar oder so. Und dann gibt es ein Bicycle Standard Rider Bag in Rot mit Unterschrift, wo ihr sie wollt, kann auf dem Karton unterschreiben. Das ist euch überlassen, dass, wenn ihr dann gewinnt, werde ich euch auch kontaktieren. Vielleicht schicke ich euch es, vielleicht bringe ich es euch vorbei. Das werden wir sehen. Dann schreibt mir bitte noch in die Kommentare, welches euch das liebste Video war vom 2018. Ich würde mich mega freuen, wenn das jemand von euch machen würde oder optimalfall sogar mehrere. Dann war es schon wieder für heute. Geniessen die Weihnachten. Ich weiß nicht, ob das letzte Video ist für in diesem Jahr oder ob noch etwas kommt. Aber das war es für heute. Teilt das Video immer per Brieftaube und Flaschenpost. Liken, abonnieren. Bleibt fresh im 19. Wieder dabei. Würde mich freuen. Das war schon wieder für heute. Und ciao.